Mein Name ist David Boya, ich bin 44 und lebe in Basel. Wenn ich male, fühle ich mich wie treiben. Es zieht mich natürlich das Endergebnis an. Einerseits, andererseits das schon Geschaffene kaputt machen. Und in dem dazwischen irgendwo befinde ich mich während dem Malen. Es fängt eigentlich alles sehr, sehr aus dem Gefühl, aus dem Unterbewussten an. Und dann nimmt sie Lauf. Punktuell muss ich natürlich dann auch wieder mal ein bisschen studieren, in welche Richtung es geht, wo man hier hin will. Es ist aber etwas, das eigentlich einfach entsteht, wo ich manchmal auch selber nicht immer genau weiss, wie das funktioniert. Ich glaube, irgendwie fange ich einfach an. Meistens ist es mit einem wilden Geschmier und dann aus dem kristallisiert sich irgendetwas raus. Und dort fängt man dann sich einfach festlegen und schafft das raus. Ich habe angefangen zu malen in einer ganz, ganz schweren Zeit. Und das hat mich durch die Zeit durchgebracht. Und es ist eine Notwendigkeit, dass ich das mache. Es ist existenziell. Ich weiss nicht einmal, ob ich so noch das jetzt dokumentieren würde ohne das. Also das ist schon sehr tiefes, notwendiges Bedürfnis, das ich hier nachgehe. Ich brauche das Malen, ich glaube auch zum Überleben. Ich brauche das, ich brauche Farben, ich brauche die Bühne von einer Leinwand, wo ich die Möglichkeit habe, eine Stimmung darzustellen oder zu erzeugen. Eine Stimmung oder eine Welt, die ich in mir inne habe und nicht wüsste, wie ich sie sonst könnte transportieren, dass jemand anderes die Stimmung aufnehmen kann oder die Möglichkeit hat, die zu sehen. Also es ist ein Stück wie die Innenwelt, die Seelenwelt, die ich auf eine Leinwand bringen kann. Es ist vielmal am Anfang auch ein Ego-Teil drin. Was will man darstellen? Das und das Symbol könnte das und das transportieren. Und am Schluss nimmt es eigentlich Stück für Stück wie ab. Und ich sage immer so ein bisschen, die letzten 10% an einem Bild, das malt sich wie selber. Ich weiß auch noch nicht, ich habe das noch nicht ganz herausgefunden, wie das funktioniert. Aber das malt sich wie selber und das ist dann fertig und es ist dann gut. Ein ganz hoher solcher Moment, also ich glaube, für diesen Moment mache ich das auch alles. Vielleicht würde man dem spirituellen Moment sagen, weil das ist, ich habe es schon ein paar Mal probiert, die anderen 90% vorher zu überspringen, um gerade an die 10%, es geht alles nicht. Es braucht natürlich auch viele Stunden, bis ich dort bin. Und das sind sehr erhabene Momente. Und ja, vielleicht ist das eine Form von Gott oder so etwas anderes, das dann in dem Moment durch einen durchfließt. Das klingt jetzt ein bisschen speziell, aber es geht in die Richtung, weil ich kann nicht wirklich festmachen, wie das dann entsteht. Und bin dann selber erstaunt, ja, wie das geht. Ich habe ein bisschen das Gefühl, dass das mit einer Ego-Überwindung zu tun hat, aber ich weiß nicht, ob das so richtig ist. Geht vielleicht in die Richtung von, wenn ein Bergsteiger unter einem Berg steht. Es ist immer wieder die Möglichkeit, die Auseinandersetzung mit sich selber, der Kampf, darauf zu kommen, dass man aufgibt. Ich habe auch schon 3-4 Leinwände fortschießen und wieder angefangen mit dem gleichen Motiv. Also es ist am Schluss wie in einer tollen, spannenden Beziehung hat man ja auch nicht nur über Jahre den Hochzeitsnachttag, sondern es sind ja auch die Kämpfe, die man ausfechtet oder weiterkommt, die wieder unterstreichen, dass man einen schönen Moment hat. Ich glaube, der Mensch ist so taktet, dass er sich sofort ans Glück gewöhnt. Und darum ist es auch für mich ein bisschen eine seltsame Vorstellung, wenn Menschen glücklich werden. Ja. Weil ich denke, das ist immer
eine Wellenbewegung von Glück und wieder nicht so Glück. Oder vielleicht nicht so schön und dann wieder schön. Für mich ist Glück auch immer etwas Neues, das entstehen kann. In was auch immer, auch sonst eigentlich im Leben. Und um etwas Neues entstehen zu muss man dann meistens das Alte kaputt machen oder hinter sich lassen. Und das ist immer mit Trauer, Schmerz und so weiter verbunden. Ich glaube, es wäre gut, wenn man mehr schweigen würde. Wir alle reden zu viel, denke ich. Und was ich eigentlich wirklich zu sagen habe, sage ich über meine Bilder oder in meinen Bildern. In meinen Bildern sehe ich immer, sehe mehr. Wahrscheinlich in jedem einzelnen Bild. Ich denke, egal was man malt es so, wie man ist. Und die Bilder sind sicher immer ein Abbild von dem, wer man ist. Ob man einen Elefant malt oder eine Blume, das spielt nicht so eine Rolle. Ich probiere auch, mich hier immer wieder zu erneuern. Jeder Strich ist irgendwie richtig. Es ist einfach so, wie es ist, und es ist gut, wie es ist. Und diese Stimmung habe ich oft in den Bildern. Ich bin ein Mensch, der immer das interessiert, was er nicht kennt. Meine Heimat ist dort, wo ich noch nie gesehen bin. Und das treibt mich wahrscheinlich auch an.